So, guten Morgen. Kann man mich gut verstehen? Man kann dich jetzt auch hören, Moritz. Okay, also auch schönen guten Morgen von mir. Ihr kennt mich vielleicht von dem YouTube-Kanal Du Moritz Tech, auf dem ich aber in letzter Zeit nicht ganz so aktiv war. Genau, wir gucken uns heute hier das OPPO ColorOS 12 Launch Event an. Das wird ja heute global und auch für Europa vorgestellt. Und da erfahren wir natürlich erstmal, was alles Neues bei ColorOS 12 und auch, wann wir das hier in Europa bekommen. Da bin ich natürlich sehr gespannt drauf. Und was erwartest du so an dem neuen OS? In dem neuen OS an sich mm, fällt mir gar nicht spontan so ein. Also natürlich ist mehr Effizienz immer gut, aber das haben sie jetzt mit ColorOS 11 ja schon ziemlich in die Höhe getrieben. Ich erwarte vor allem, dass sie eine neue, sehr gute Update-Politik rausbringen, die dann ähnlich wie bei Samsung ist für 4 Jahre Android oder 3 Jahre Android-Updates oder irgendwie sowas, die dann monatlich kommen. Also Genau, Sicherheitspatches genau, monatlich. das hoffe ich auch, dass das nochmal ein bisschen angehoben wird, aber das haben sie jetzt, wo sie das Event verkündet haben, auch gesagt, dass jetzt zum Beispiel die Find X Pro-Geräte 3 Jahre Android-Updates bekommen, also richtige Versionen und 4 Jahre Sicherheitspatches. Ähm, Das ist schon mal eine gute Steigerung, würde ich sagen, und ich glaube auch fast schon Samsung-Level, wenn ich mich nicht täusche. Ja, das ist so wie Samsung. Genau, dann wollen wir mal gucken, was da noch so kommt heute. Wir sehen schon gerade Gilt das vier. denn jetzt Ja. auch schon für die erschienenen X Pro-Geräte oder Das nur für zählt jetzt, kommende? glaube ich, auch insgesamt für auch die in Deutschland erschienenen. Also das ist ja noch nicht viel, das ist ja jetzt die Find X2 Pro-Geräte. Ähm, aber was ich noch gelesen habe, es zählt nicht für die darunter. Also nicht für Find X2 Neo und Lite. Die bekommen weiterhin Ah, nur zwei okay. Jahre Android-Updates. Aber auch 4 Jahre Sicherheitspatches. Okay. Das gilt halt wirklich nur für die Pro-Geräte, diese 3 Jahre Android-Updates. Aber genau, jetzt im Oktober kommt ja auch noch das
große Pixel 6 Launch Event und wenn Google an sich mal 5 Jahre für ihre Geräte bringt, dann denke ich mal, wird der Rest auch irgendwann oder zumindest relativ schnell sagen, hier komm, wir bringen auch 5 Jahre Updates. Das wäre so das Perfekte, was ich jetzt zum Beispiel dafür voraussetze. Ist halt nur die Frage, was man mit den ganzen günstigen Geräten macht. Weil so Ja, unter genau. 300 Euro Geräte, Das ist die die Sache. werden das natürlich nicht schaffen. Ja, das ist die Sache. Die werden wahrscheinlich weiterhin nur für die hochpreisigen Geräte dann diese mehreren Updates bringen, weil halt, ja gut, Google bringt ja auch ein Gerät raus. Das günstigste, was da rauskommt, laut den aktuellen Infos, soll 649 Euro, glaube ich, kosten. Das normale Pixel 6 und ich vermute mal, dass da, ja, das ist halt der Preis, ne? Da bezahlt man auch Ja, die Updates mit, ne? ja, stimmt. Aber ja, mal gucken, was dann gleich kommt. Ich kann auch ein bisschen Musik im Hintergrund anmachen. Ein bisschen Ich leiser. kann davon sowieso immer noch nichts hören, weil mein Internet mich wieder nicht mag. Guten Morgen. Ja. Ist die Musik so okay oder noch zu laut im Hintergrund? Könnt ihr mal kurz in den Chat schreiben, wenn ihr wollt. Die müsste eigentlich ganz dezent im Hintergrund laufen, die Musik. Wir haben nämlich noch ungefähr 9 Minuten. Dann switchen wir zum OPPO Livestream. Und dann gucken wir mal, was heute so gezeigt wird. Weil der chinesische OPPO-Stream von ColorOS 12 war ja schon im September. Ich glaube, am 16. September war das, wenn ich mich nicht irre. Da wurde ja schon einiges gezeigt. Also eigentlich alles, was halt kommt. Aber mal sehen, was wir hier von dem, was in China gezeigt wurde, überhaupt dann bekommen. Ne? Das ist dann das Stimmt, da gibt es Interessante. ja auch wieder Abstufungen. Genau, auch wegen den Europa, wegen den EU-Richtlinien, was da dann zu uns kommt und was nicht. Das ist halt dann so eine Sache. Na, gucken wir da mal rein. Guck mal kurz, ich kann ja schon mal den Timer einblenden. So, den müsste man dann gleich sehen können. Das ist von der offiziellen OPPO ColorOS 12 Landing Page. Da wird nämlich so ein Timer schon seit mehreren Tagen runtergezählt. Genau, jetzt könnte man ihn sehen. Und genau, noch ungefähr 7 Minuten. Dann switchen wir auf das YouTube Live-Event von OPPO. Und dann wollen wir mal gucken. Ne, Moritz? Ja. Genau. Wenn ihr noch irgendwelche Fragen habt, könnt ihr die gerne jetzt noch in den Chat stellen. Aber ich denke mal, das meiste wird dann sowieso im Stream beantwortet. Und nach dem Stream quatschen wir noch ein paar Minuten, was uns gefallen hat, was nicht, was noch gefehlt hätte. Und beantworten noch ein paar Fragen, weil der Stream wird, soweit ich weiß, auf Englisch sein. Ob es Untertitel geben wird, das weiß ich nicht. Kann sein, kann nicht sein. Ich vermute mal eher nicht, weil es ein globaler Livestream sein wird. Aber mal sehen. Auf jeden Fall haben wir schon knapp 1500 Leute, die im OPPO-Stream warten. Das ist ja schon mal. Das ist ja schon mal eine Hausnummer, würde ich sagen. Ja. Ich bin nochmal gespannt, ob sie irgendwas zu den Android 11 oder damit Android 12 Updates sagen, wegen diesen verschiedenen Regionen, die du gerade noch angesprochen hast. Ja, genau, das habe ich zumindest so am Rand mitbekommen, dass halt die Updates je nach Region dann halt ausgerollt werden. Das ist ja so eine Google-Vorgabe auch. Aber mal sehen. Ich denke mal, die werden eher so oberflächlich so ein bisschen bleiben, dass man auch das alles versteht natürlich. Aber ich denke mal auch, es wird am Ende auch ein Rollout-Plan gezeigt, wann genau, in welchen Regionen das ColorOS 12 Update erscheinen wird. Ich vermute, wenn es so wie letztes Jahr sein wird, dann bekommt das Find X3 Pro, also Flagship aus diesem Jahr, das Update im Dezember. So war es zumindest letztes Jahr mit dem 11er Update. In Deutschland jetzt. Und mal sehen, ob es dieses Jahr schneller geht oder ungefähr gleich sein wird. Das wird man dann sehen. Ja gut, Realme hat gesagt, dass mein Handy, also nicht mein Handy, das X2 Pro Android 11 im Von Realme Dezember das X2 Pro, ne? 2020. Oder Hm? das von Realme, das X2 Pro. Das ist ein bisschen, Ja, das Realme der Name X2 ist der Pro. gleiche, aber es ist halt eine andere Marke theoretisch, ja. Ja. Genau. Ja, es steht ja quasi dieselbe Marke dahinter. Ja, genau. Das ist das im Dezember bzw. Januar bekommen sollte. Wann habe ich das bekommen? In den Sommerferien. Ja, ich denke mal, das ist auch durch Das ist natürlich Corona auch nur eine natürlich Frage, wie das denn stimmt. alles ein bisschen untergegangen natürlich.
Aber ich vermute mal, das wird jetzt, wo das alles so ein bisschen abschwacht, das Ganze, wieder zum Normalen übergehen, denke ich mal. Ja. Dann wollen wir mal gleich gucken. Noch ungefähr 4 Minuten und 30 Sekunden. Wie viele Zuschauer haben wir jetzt im Oppo-Stream? 6. Was meinst du? Ich meine dem Oppo-Stream. Achso, im Oppo-Stream Ja, meinst genau, du, nicht im das meine ich. Livestream. Nee, ich meine Achso. von dem Oppo-Stream. 6 wäre ein bisschen wenig für Oppo. 6. Ja. 1613. Das ist doch ganz ordentlich. Denke mal, wenn es dann startet, denke ich mal, werden wir schon über 2000 gehen. Ich weiß nicht, wie das letztes Jahr aussah, aber ich glaube, sogar das ColorOS 11 das erste globale Launch-Event war. Wenn man also so ein ColorOS-Event mal sieht. Ich glaube, für 7 gab es gar kein globales. Weil Oppo ja auch offiziell erst 2020 in Deutschland gelandet ist und halt dann 2019, glaube ich, in der Schweiz angefangen hat. Also zur Erklärung, ja? vor ColorOS 11 kam 7 und dazwischen gab es nichts und Oppo wollte es einfach mit den Android-Versionen anpassen, dass es einfacher ist. Die wollen halt damit eine Synthetik bilden und dass das halt alles gleich wird. So, moin Morat, der ist auch da. Dann guckt er wahrscheinlich mit uns heute. Cool. Den kennst du ja auch, ne? Ja, von Twitter. Ja, genau. Wollen wir mal gucken. Dauert ja nicht mehr lange. Noch 3 Minuten. Ja, genau. Ich denke mal, bei 1 Minute switche ich dann schon mal auf den YouTube-Livestream um, damit wir auch nichts verpassen. Wahrscheinlich wird da am Anfang sowieso erstmal so ein Screen kommen wie bei dir jetzt. Ja, denke ich mal, so eine Oder Art. Wo die so 30 dramatische Countdown. Videos hintereinander zeigen. Ja, das könnte sein. Könnte ich mir vorstellen. Ja gut. Noch gute 2 Minuten 20. Dann. Ach komm, dann switchen wir einfach jetzt schon mal um. Auf den mach das. Livestream. So. Dann können wir gleich direkt starten. Und hier, Attention, the launch event, was schreiben Sie hier im Chat? The launch event is going to start now. What's you most expect? Also okay. Die fragen da schon mal, was man so als Feature erwartet im Oppo-Chat da, im Livestream. Okay. Ich dachte schon, da würde jetzt stehen, der wird verschoben. nee, das ist nur eine Frage gewesen. Was ist passiert? Gut. Aber diese Chats in diesen Live-Events sind immer schlimm. Ja, ich gucke da am besten gar nicht mehr rein. Das ist mir zu schnell und zu viel. Ja. Und die meisten fragen sowieso nur, wann das Update kommt. Ne? Ja. Und meistens irgendwelche wütenden Inder, die wütend sind auf Oppo. Ja, gut möglich. Jetzt haben wir schon 1800 Zuschauer im Oppo-Livestream. Ja, das kommt hin. Gut, jetzt noch 1 Minute. Stelle ich schon mal die Musik bei uns aus. Dann können wir gleich die Musik vom Oppo-Stream hören. Dann gucken wir mal. So, wir haben jetzt schon 9 Zuschauer bei uns im Stream. Guten Morgen nochmal an alle. Wir starten jetzt gleich mit dem Oppo-Livestream. Und nach dem Livestream, der wird wahrscheinlich um 12 Uhr zu Ende sein. Dann gucken wir mal ein bisschen rum. Vielleicht ist dann schon die offizielle Website online. Und dann besprechen wir noch ein paar Features, was vorgestellt wurde. Und gucken uns den Rollout-Plan an, wann das Ganze nach Europa kommt. So, warten auf ColorOS. Jetzt müssen die nur noch live gehen. Ich aktualisiere die Seite nochmal. Sind noch nicht da, aber sollten jetzt gleich da sein. Ja, wir haben jetzt 11 Uhr.
Ist der Stream live? Ja, ist er. Jetzt ist er live gerade. Hi everyone and welcome to today's starten jetzt OPPO schon direkt. ColorOS Ja, 12 die fangen direkt an. launch event. I'm Nora Wilson. Before I introduce you to the brand new ColorOS 12, let me ask a quick question. What do you think makes a good operating system? We've been asking this question and collecting user feedback since the launch of ColorOS 6. And you can see for all this time, our users have been Die sie auf consistently User-Feedback asking hören for und faster ColorOS 12 ColorOS komplett version nur mit updates, a User-Feedback. smoother Ja, quasi du hast, experience, glaube ich, ein designt haben. kleines more Echo vom customization Stream. options, and a brand new design. Oh, And we've been working on this for 8 sollte das years jetzt, now. ist das jetzt weg? Ja, jetzt Starting ist weg. from ColorOS 7, Okay, we gut. completely refreshed the Ist der operating Stream system's zu laut, zu value leise? Könnt ihr and gerne in den Chat positioning, schreiben. Dann passe focusing ich on das the eben an. basic user experience with smoothness as our starting point. From this came a whole range of new amazing functions, like UI First, the Quantum Animation Engine, and more, that elevated the smooth and delightful experience of ColorOS 7 for everyone. But this wasn't enough. With the launch of Das Echo ColorOS ist wieder da. 11 last year, we took smooth to the next So. level with the introduction of 3-finger translate, flex drop. Jetzt reden Sie noch and mal more. kurz darüber, welche The Features bei result was 11 a dabei waren. seamlessly fluent user Und auch mit den experience Animationen. across every aspect of the operating system. To make life flow, we have done more than just design an OS for everyday users. We've also taken user needs for customization into consideration and added customizable features such as a customizable always-on display, icon customization, dark mode, and more, so that OPPO users, like you, can express yourself in full. While our ColorOS engineers spend a lot of time simplifying and improving the design of each new generation of ColorOS, they also work just as hard to optimize the Android update experience since it's one of our users' greatest priorities. The progress that's been made is amazing. With ColorOS 11 and 12, we have launched beta versions on the same day that Ja, the dass sie halt auf updated demselben Android Tag wie hit Google servers. die Going Beta-Version back to rausgebracht ColorOS haben. 6, Das haben sie ja schon it letztes took Jahr gemacht bei ColorOS 314 11. days to Jetzt get the machen sie es system wahrscheinlich, updated. haben sie schon genauso gemacht. Also, our engineers Jahr. in the software upgrading and maintenance Da haben ja center viele are Firmen working jetzt hard dieses to Jahr bring the mitgezogen. newest Genau, das ist auch gut features so. of the latest ColorOS to as many users as possible. War das ja nicht die Jahre davor ColorOS auch schon so, dass es 6, irgendwie updated 3, 4 Firmen 65 gab, die es million gemacht users. haben? Ich For glaube ColorOS nicht. 7, Das ist, glaube ich, jetzt erst mit 100 OPPO million angefangen, users were letztes Jahr. updated. And last year, Ah, for okay. ColorOS 11, our version update managed to cover over 115 115 million Millionen users. User wurden This letztes year, Jahr auf ColorOS we're 11 aiming geupdatet. Das ist ja even schon mal sehr higher. gut. OPPO users and people throughout the Mal industry sehen, wie es dieses love Jahr what aussieht. we've done with the system and how we are really focusing on what they Ja. want. As of July Ich glaube, ich habe ein bisschen 2021, Verzögerung there im were Stream, weil genau jetzt 440 wurde mir erst die million 115 active Millionen users of ColorOS Ja, Gezeigt. worldwide kein Problem. in Ich bin ja hier noch dabei. 68 countries and regions. Ja, That's stimmt. Kannst dich ein bisschen 19% spoilern. year-over-year Ja. growth from 2020. Okay, 19% And after the launch sind of sie gewachsen ColorOS in 11, 2020. we received a lot of positive feedback from influencers and Geht, our ja. users. Jo. Let's hear some of their Jetzt kommen ein stories. paar Influencer, die ein bisschen was Superpower erzählen. saving mode was my lifesaver. Well, I was Natürlich mit out one Emoji. day for several hours and my phone battery get really low. But I was like waiting for a very important call and I'm afraid I cannot make it. Then I got a notification and it tells me I can turn this on. Well, I tried and my phone battery lasts for a couple more hours. It helps a lot. I just want to say that the best thing about ColorOS is everything, which literally made me buy this phone. And I'm using it for 2 years with full satisfaction. Just waiting for more awesome features from ColorOS 12. It's amazing to see how ColorOS impacts users' lives. The recognition from all of you has made us more determined than ever to make ColorOS an operating system that is smooth, easy to use, and understands your needs well. Aside from all the various improvements and new features Das we've klang grad introduced sehr with gestellt ColorOS von over diesen the years, Ja, das haben wir. now with Emoji-Dinger. OnePlus's Ja. integration Kleines with Bild. OPPO,
the ColorOS team jetzt have kommt started OxygenOS. working Mal gucken. with the Die OxygenOS arbeiten team jetzt zusammen. to Ne? bring their fast and Ja, effortless stimmt. product philosophy into ColorOS. This combination gives us more understanding and inspiration about the kind of experience our global users appreciate. And now it's time to bring you ColorOS 12, the Und jetzt geht's operating anscheinend los system mit that ColorOS lets 12. you just sync. To hear more about how to just sync with ColorOS 12, Jetzt gerade erst beim let's hand it Teil, wo over es um to OxygenOS geht. Geil. Ja, jetzt geht's los. Ah, okay. Sehr smoothes Video an der Stelle. Thanks, Nora. Ja. Hi, everyone. I'm Shi. I'm glad to meet all of you on this new stage. As Nora just mentioned, ColorOS 12 introduces a new integrated software experience, combining the best of Das Beste OxygenOS von and OxygenOS und ColorOS for the wird first in time. ColorOS 12 zusammengesetzt. It's going to sync quasi. with what you imagined, what you want, Cool. and what you care about. Before all, let's talk about how our experience design sync with what you imagine. With ColorOS 7, we introduced the infinite design concept, focusing on a more simplified design. On ColorOS 11, we try to give you the flexibility to express yourself. Since there are more users across the globe joining us, inclusive design becomes more important than ever. For a more diverse future, ColorOS 12 features a streamlined design which strips away distraction. It's much easier for Also you neue to focus Designsprache on wird the jetzt mit ColorOS essential. 12 eingeführt. We Ach, redesigned schon the wieder eine neue layout so Designsprache. that you can focus on Ich what sag mal so, matters. von 7 auf The 11 hat sich nicht contrast viel of geändert und jetzt visual ändert weight sich ein can better bisschen guide you mehr, to the aber in next die step. bessere Now Richtung, würde ich mal you sagen. can get to what you Ah, want cool. quicker, smoother, Weil es and hat sich schon sleeker. wie ein recht großes Besides Update the layout, angefühlt the eigentlich. text is another critical Naja. component in experience design. During the making of ColorOS 12, we find that the layout is not adapted for all languages. Sometimes they cannot Ja, be das displayed ist gut. completely or Also du kennst es ja segmented bei in deutscher line Sprache, with wird the ja manchmal was user's breathing abgeschnitten von den habits. Sachen, ne? In der zweiten Reihe dann So so we ganz set up a komisch, ne? team of more Ja. than Das haben sie 100 jetzt mit language 100 experts Language and Experts von jeder designers Sprache to make sure besser that gemacht. the display Ah, of text das can ist be gut, well ja. adapted Okay, ich across benutze mein Handy nie 67 auf Deutsch, aber languages für die, die das of more benutzen, than Ja, zum Beispiel 140 bestimmt benutzt etwas das angenehmer. und das regions. soll jetzt verbessert worden sein. Now you Das ist can sehr use gut. your Sehr phone gut. in a way that feels natural to you no matter where you are. Our inclusive design isn't just about bringing people together. It's also about Und neue creating a bridge 3D-Icons between für the die Apps werden digital jetzt world auch eingeführt. and reality. Hey, We believe 3D-Icons, wie that soll the denn das aussehen? smartphone Ja, das experience Design ist should halt be ein bisschen based on reality. 3D-mäßiger. It should be realistic Ah, and okay. intuitive. The first of these virtual meets reality designs is our 3D icon. We want you to feel like our 3D icon is something you can reach out in real life. It should be clean, dedicated, and light, giving you a sense of delight. It should also create depth on the interface so that our digital space is part of your world. Considering all factors, we choose frosted glass texture for 3D icon. Frosted glass is not only dedicated and refined to touch, but it can also interact with light in an amazing way. Light is softened when transmitting the frosted glass, creating an elegant outline to any object. Also ich mag die neuen Icons. And it muss ich creates sagen. depth, which makes the icon more Kann ich noch nichts zu dimensional. sagen, ich hab's noch Thanks to nicht. the virtual Ja, materials gleich. and interaction with Okay. light, the new 3D icons in ColorOS 12 brings a new sense of reality and space, while Ah, keeping ja, die things sehen schön aus, die simple Icons. and eye-friendly. OPPO's quantum animation engine has been a huge hit since it was first released. The upgraded 3.0 version brings an even more realistic experience. Ja, ColorOS 11 war ja We all bekannt know dafür, that an object's quasi, motion is die besten closely Animationen im connected to the Android-Bereich weight, zu haben. or should Und we jetzt say haben sie das mass, nochmal verbessert and the mit der force it neuen received. Animation So, Engine in 3.0. ColorOS 12, Da we bin ich follow sehr this drauf law gespannt, wie and das dann create aussieht. a more intuitive interaction. Ja, Now, ich auch. follow me and let's go into the phone to check out the Ich brand fand das new ziemlich cool bei quantum ColorOS 11, animation engine. wie die Apps quasi in
die Ecken geflogen sind, wenn man Ja, und jetzt sie zeigt geöffnet er, hat wie und das so. aussieht. Da bin ich gespannt. Ah, cool. Inside the ColorOS words, each widget has its own different virtual mass. And combined with the force it receives, the widget here moves just like how it moves in the real world. As you can see, if I push it slowly or just flick it, then it will just move a bit. But if I push it harder, it will move faster. In ColorOS 12, the force applied to each widget is simulated by detecting the speed you push it. The faster you push, the faster the widget moves, since it receives more strength. Once you let go, the widgets still move as if they had real momentum. They will not suddenly stop. Instead, they will have a gradual deceleration as if behaving in the real world. It feels so intuitive to play around with them. Ach, hallo That's the Jakob. burdenless Ist auch klar. experience we Hier want. wurde das Ganze jetzt Have erzählt you mit ever diesem tried to interact Real with your OS, but Monument. Ich you kann es nicht never aussprechen. tell if your War das action nicht was schon immer so? recognized? It happens a Keine lot, Ahnung. right? Mal gucken. Weil je That's schneller du why gewischt hast, we desto have weiter bist du doch counter schon reaction immer in gekommen. ColorOS 12. For example, when widgets are jacked to the edge, they bounce back. Okay. Or when you continue to jack the camera's zoom button past its lowest setting, you can see it springs back into the right place. This intuitive feedback reduces the lagging sensation. It makes you feel more realistic to the system. In ColorOS 12, the addition of animated effects brings man den the Vergleich virtual nochmal in der OS Apps, to life, in verschiedenen. creating an intuitive experience like Das sieht doch no schon other. sehr gut aus. Looks like I'm back in the real world. Sorry, let me get this quickly. Hey Nora, Yeah, we have a huge presentation with the investors today. what? What meeting? Well, hurry up, come on. Okay. Just give me a sec. Mhm. But before I head to the meeting, Oh, ich I dachte, need das to wäre mein choose my Handy. Ja, ich emoji dachte auch, style. das wäre meins, aber ne, das war schon in der Präsentation. Ja, jetzt zeigen Sie doch mal kurz dieses Emoji-Zeug. Ja, ich weiß nicht, That's right. Spielerei, ich What bräuchte you es jetzt see nicht, here aber is a brand new way nett. to express yourself in ColorOS 12, what we call emoji. At OPPO, we are keen to enhance your personality, and emoji can help us to do it. Dieses Gesinge ist creepy. ein bisschen, ja. We have included more than 200 stylish and trendy accessory and expression that can be combined to create hundreds of millions of different emoji. With so many different Und das combinations, sind ein paar. there is an emoji as unique as every one of us. Of course, just like you, emoji can change their expressions too. And to capture even the most subtle expressions, we have integrated our advanced facial capture algorithm into our emoji platform. The algorithm recognizes and tracks 77 different facial points in real time. They are Das ist then schon sehr matched erstaunlich. against 50 base expression Das alles nur mit einer generated normalen using Frontkamera. precision Keine modeling Sensoren, and einfach nur rendering eine Frontkamera. techniques. Ja, schon It can krass. Dafür recognize brauchte dafür even diese ganzen subtle Face-ID-Dinger. facial movement, Ja. allowing emoji to reflect OPPO detailed ist ja auch führend, expression was die in KIs real angeht time. und so, mit den ganzen Fotoalgorithmen, ne? Then adding your customized choice with your Vor allem in expression. diesen Whoa! hochwertigen There's Kameras, the was emoji Weißabgleich you. angeht und sowas, finde ich. And you think Ja. this process takes a million years to do? Nope. Everything is done within 10 milliseconds. It's time to get emoji. Wow, that's my emoji friend on the screen. With the updated customizable always on display. Natürlich gibt es das You Emoji can auch now als also AOD. make your personalized emoji part of the display with up to
20 Oh, custom oh, emoji, okay. and Fast. 3 sets of expressive actions ready to greet you whenever you check the always-on display. Want to customize your AOD even more? No problem. In addition to emoji, ColorOS 12 takes always-on display Okay, was customization Neues zum to a Always On new Display. level. Da bin ich gespannt. Portrait silhouette, personal das sieht gut aus. mantra, custom patterns, Ich clock will's auch styles, sehen, Mann. and more kommt can gleich. all be shown on the always-on display, giving ColorOS 12 the most customizable always-on display on the market. Our inclusive design helps bring everyone closer, and it can bring you closer to the real Okay, world. das sieht geil aus. Vor allem mit Now, diesen let's ganz recap dezenten all these Animationen features drin. with our design Aber als concept wenn dein video. Always-On-Display jetzt auch Please so groß enjoy. über das ganze Bildschirm gehen. Über den ganzen Bildschirm. Okay, jetzt Krass. kommt das Design-Video. Fluid and pleasing is the exquisite design experience we have been pursuing. We started with the basics, focusing on the polish of every detail, overlapping, extending, and reconstructing until all the pieces settled into place. Consistent interface architecture frees you from learning and fits seamlessly into your habits. In every single detail, we are demanding, because we know that even a tiny change can wield great power. We endow objects with the qualities of physics, imitating inertia within the digital world and translate it for a small space. We are obsessed with simplicity and constantly take on new challenges, thinking everything through so our users don't have to. For us, this is good design. Kann ich zustimmen, das ist sehr gutes Design, was da gezeigt wurde. Hope you enjoyed the video. Hey. With our inclusive auf jeden design, Fall. ColorOS Sieht 12 brings sehr, you the sehr best and easy-to-use erst design auf Deutsch and impressive auch. personalization, Ja. enabling you to better express yourself and sync with what you imagined. But how can ColorOS 12 sync with what you want? Let's hand it over to Nora. Thanks, Chief. It's not just through our inclusive design that ColorOS 12 just syncs. If you're anything like me, you'll know that if an OS is complex and hard to use, you're not going to spend the time learning how to get the most out of it. This is why, with ColorOS 12, we've removed as many unnecessary steps as Ich glaube, die possible zeigen jetzt gleich and dieses neue created shortcuts PC-Feature, wo to man das help Handy you mit dem sync with PC other verbinden kann. devices and apps. Working with multiple devices like a computer and phone at the same time can be Ja, genau. frustrated, especially when warte you're ich ja schon constantly sehr lange auf switching dieses between the two. For example, adding an image Ja, from mal your schauen, phone ob into a man das work noch auf presentation anderen or PCs, die logging nicht von into a website OPPO oder using Realme sind. an SMS Nee, das kannst du auf verification jedem code Windows 10 oder 11 or PC just benutzen. sending oversized Ach so, also files offiziell back auch von and OPPO. forth between Ja, the das ist das PC and offizielle Tool. phones. Ja. Soweit ich All weiß, of ja. these drive me crazy. The good news for you, and for me, is that ColorOS 12 helps solve many of these frustrations. With PC Connect, Genau, PC you can Connect. seamlessly connect your phone to your PC via Bluetooth or by scanning a QR code. PC Connect allows you to directly open, edit, copy, or paste files on your mobile phone using your PC. Files can even be dragged from the PC to the smartphone or vice versa. Notifications on your mobile phone will also be displayed on the computer in real time. You can also copy and paste information from one device to the other without even thinking about switching between devices. After work, you can even watch a video from your smartphone on the big screen of your PC with support for up to 1440p resolution. Das ist sehr To gut. better sync with what you want, apart from improving the interconnectivity between different types of devices, we've also made it easier for you to switch phones by upgrading Clone Phone to version 2.0. Now when switching to a new OPPO phone, you can clone your data using only one QR code instead of two. With just one QR code, you can Also download Clone the Phone Clone wurde Phone vereinfacht, 2.0 kann man app sagen. and connect your phones. This makes the whole Eigentlich war es auch schon migration ziemlich einfach, process aber so okay, much gut. easier. Ja, noch And einfacher you can jetzt. check the transfer progress with a quick glance at the data transfer Das sieht schön animation. aus. It's not just the interconnectivity between devices that we've made easier.
Improving the way different functions within the phone working together also makes for a much better user experience. This is where the updated phone manager on ColorOS 12 comes into play. Neuer With an Phone Manager. all-new layout, Phone Manager now helps you Okay. manage not only storage and antivirus, but every Er aspect sieht of the whole aufgeräumter auf jeden system, Fall aus. making you the master of your phone. On the Phone Manager homepage, you can see system scores and optimize the performance with one click. Stimmt. Aber dieser Let's Block take da a look oben at ist the ja immer noch da. toolbox, where personal Ja, genau. safety and asset security, privacy, app security, and so on are all integrated. With this super clear layout, you can easily check and adjust settings all at once if you want. Like switching between computer and phone, switching between apps can also be really frustrating. Like when I'm in another country and looking for a restaurant, using one app to find recommendations and another app to translate the menu. With Smart Sidebar Screen Translation, I can now Die neue, translate the Smart screen in Sidebar. just one click Die ist jetzt ein bisschen without größer switching geworden. apps. With support Und ein for up to paar neue Funktionen 105 sind reingekommen. languages, it even works on Sehr gut. image-based Kann man text, jetzt auch in dieser making it Smart easy to Sidebar get the zwei Seiten information I nebeneinander need, machen? Ja, even genau, when kann there's man a jetzt. language Ah, barrier. okay. Jetzt genau sehe ich das gerade. Now Sehr gut. you've Das habe ich mir seen schon how früher our gewünscht. ColorOS 12 helps to improve your efficiency. And what's more, ColorOS also syncs with what you care about. To hear more about that, let's welcome Gary. Okay, jetzt kommt Gary. Mal gucken. Thank you, Nora. Hi, I'm Gary. And I'm here to tell you more about how ColorOS sync with what you care. When you use your phone, do you ever have moments of frustration or anxiety? For example, you try to open a file, but your phone gets stuck. Or there's only 5% battery left and you still have a long way to get home. Like right now, you have got a text and some people beside you are sneak peeking on your phone. I don't know about you, but my biggest concern right now is my privacy. But don't worry, Okay, jetzt erzählen wir anti-peeping so was über notification on ColorOS 12 was born for this Privatsphäre type und so. of situation. Just turn the feature on. Ah, The front okay. camera will start Auch gut. detecting if someone else is also looking at Ah, your die screen. Frontkamera sieht If quasi, they ob jemand are, anderes your aufs Handy drauf notification guckt content will be und hidden. zeigt dann keine Nachrichten an. Außer wenn du drauf So, you guckst. can enjoy your coffee and Geil, das chat in hatte ich schon. peace without worrying about people Warte, wann war das? snooping on your 2019 oder sowas? Hatte conversations. Huawei das doch Apart schon beim from Mate our 30 NDPP Pro oder sowas. Kann sein. notifications War feature, sehr gut, dass Oppo das jetzt auch which in, protects your über personal Software-Updates bringt. information from being seen or used. Dann Privacy Control ColorOS ist ja bei 12 Android 12 also so ein includes großes the neues Ding. powerful privacy protection function from stock Android, giving the control back to you. To prevent Aber man apps sieht jetzt oben from halt watching diese or listening to Icons, wenn was you benutzt wird without von your der Hardware. permission. Ne? We Mikrofon oder have Kamera. microphone and camera Jetzt aber auch schon in indicators. meinem Handy. By Ja, aber das ist clicking the nur in China, icon, auf der you China-Version. can know which app Ach so, is ja, using okay. the microphone. Jetzt kommt Aber zur ich muss Hardware. dazu aber sagen, dass es And nicht in immer case of funktioniert. Also wenn man emergency, System-Apps von Oppo selber benutzt für die Kamera, dann wird das nicht angezeigt. Das wird nur angezeigt bei Drittanbieter Aber ist. jetzt wird es Just a bei allen one angezeigt, simple weil Android tap 12 on das ja control generell center. eingebaut hat. And besides Okay, the gut. camera and microphone, your location is also sensitive information. Sometimes you need to share your location with an app. This is where proximate location share comes in handy. Ja. If you don't want to share your exact location, just click Wenn du ein Bild oder and so share a teilst, dann proximate one wird instead. ja meistens auch Sachen Other mitgeteilt than oder bei Apps. protecting Ne? your private Und jetzt information, kannst du sagen, der we soll also ungefähr want to deinen empower Standort you to benutzen manage your und nicht privacy. den genauen Standort. Privacy dashboard records and Ja, shows all of the für system Wette-Apps oder permissions, sowas ist Ja, das genau. bestimmt sehr including gut. the location, Das ist ja jetzt alles, was Android camera, 12 an sich schon mitbringt. microphone, and more. Ah, okay. Used by each application in past 24 hours. You can check and manage the Oh, permission Flashbox, whatever moin. you are. From system level, ColorOS 12 is also ultra secure. We are working closely together with Google to update security patches. Okay. We guarantee at least 3 years of regular Ja, 3 security Jahre updates, with most of models 4 Jahre receiving 4 bei den years meisten of the Modellen. updates. Also We also Security hold Patches. security and privacy certification from third-party organizations, Ja, auch gut. including Aber ich ISO, hätte an deren Stelle noch bei e-privacy, den and Trust-Lab, X-Neo-Geräten demonstrating our capability auch to diese provide Das 3 sind Jahre ja eigentlich Evaluation. Reno-Geräte, deswegen, ne?
that help Achso, users ja, aber feel zumindest hier safe könnt ihr das machen, and weil für secure. 800 Euro Besides the könnte man das powerful schon privacy control verlangen. features from stock Android, Könnte man, ja. ColorOS 12 also include Android accessibility features. With a total of 24 features in Accessibility 2.0, there are plenty of helpful ways to benefit users in need, including modification and select to speed. We not only include all the features from stock Android, we also provide self-developed features too. Our color vision enhancement will adjust the color based on your unique vision. After completing a test, a system will self-generate a customized color display for you. Ja, das gibt's ja jetzt schon bei ColorOS My 11 color auf dem display will look like this. Find X3 It Pro, can dieses provide the Color most Enhancement comfortable Feature. color display Das kommt jetzt for wohl auf everyone. alle Geräte. And color accessibility. On the other hand, Mein Handy, also improves the X2 Pro, hat das aber auch readability schon. by Dann changing kommt's jetzt some wohl of the auf noch mehr system Geräte. theme color Ah, to a cool. higher contracting color. Ah, jetzt hier kann man die Farbe überall Together. noch mehr anpassen. This humanized feature brings convenience and accessibility to more users. Uh-oh. It looks my phone is about run out of battery. Okay, neue Töne wird es Let me auch quick geben do für something about Systembenachrichtigungen. this. Das ist gut. Click and it's done. For those of low battery anxiety like me, one-tap power saving could be the cure you are looking for. By turning it on, the system will automatically detect if there are any apps or features using excessive battery power and will give you the best battery saving plan. The visualized battery dashboard Okay, das helps neue you Batteriemenü learn ist jetzt auch ein more bisschen about the aufgeräumter. status of your battery. Das finde ich sehr gut. The power consumption of different Ich fände es irgendwie apps cool, is wenn man present einstellen in a könnte, wie clear schnell man and laden easy möchte to dabei. understand Also wenn way. man 65 And Watt when anschließt, dass unusual man sagen power kann, consumption Ja, so is ich will nach detected, Stunde fertig Das geladen wäre auch haben. the nett, ja. system will automatically close these apps or suggest you manually close them to prolong battery life. All these innovations put battery life firmly in your control, making the battery anxiety a thing of the past. Finally, the last thing you want is a lagging phone. So, let's talk about fast and smooth. It is the foundation for the best user experience. If your phone feels slow, it doesn't matter how fancy or cool Yep, the das operation stimmt. system is. Your experience will be compromised. This is a fundamental truth that both the ColorOS team and OxygenOS team have shared since the very beginning. Now, with the integration of ColorOS 12, we have been working hard together to create a faster and smoother OS than any of the previous Moin, versions. Nils. In ColorOS 12, we introduced Moin, the Sam. AI System Booster, AI System which Booster kommt consists jetzt. of many features to make your phone feel Okay. faster and smoother. One of them is to optimize resources allocation. We make sure that you get the best experience by prioritizing most of resources to the foreground apps. So, when you are scrolling the app, your phone can provide enough resources for less smooth and responsive scrolling, instead of getting occupied with background apps. Together with our brand new Quantum Animation Engine 3.0, Also das Ganze each wird nochmal tap and swipe flüssiger become und incredibly smooth. noch smoother und In addition to soll that, weniger laggen. AI System oder so. Booster also makes sure that your phone stays fast and smooth for longer. It is pretty easy to find a brand new phone smooth. However, as time passes by, the phone will become slow gradually. Part of the reason is the storage performance drop due to the fragmentation. Now, Das with ist gut, AI dass sie das System erklären, Booster, wieso das Handy your phone irgendwann mal can langsamer wird, optimize the storage wegen dem automatically, Storage und so. which Und helps durch diese neue reduce Funktion storage soll das jetzt fragmentation. vermieden werden. According to our test, after 3 years of daily usage, the system aging rate is less than 3%, meaning that your phone will stay fast and smooth. With ColorOS 12, OPPO brings you humanized smart functions and constant optimization so that he can sync with what you imagine, what you want, and what you care about. Souls in pain, I feel the
Hier wegen diesem neuen Always-On-Display. Wenn sich die ganze Zeit dieser Emoji bewegt, dann muss das Display doch mit mindestens 30 Hertz immer noch refreshen. Ich glaube, der bewegt sich nur einmal, wenn du ausschaltest und dann bleibt er stehen. Oh, okay, ja, alles gut. Aber sehr hochwertig gemacht, das Video. Also das muss ich schon sagen. Das ist cool. Ja, Just Sing ist das Motto von ColorOS 12. Und das Video hat es wahrscheinlich gut With beschrieben. ColorOS 12, just think and enjoy an intuitive, easy-to-use smartphone experience. Now, let's get a stage back to Nora and tell you more about the most anticipated rollout plan for ColorOS 12. Und jetzt kommt der Rollout-Plan, auf das wir alles auf das wir gewartet haben, schon die ganze Zeit. Mal Yay, ich gucken. freue mich. Ja, ich mich auch. Now that you've Kannst du mich learned bitte, about wenn der all the rauskommt, nicht exciting new spoilern lassen? features in Nee, wird ColorOS jetzt gezeigt. 12, Also you're zumindest probably mein wondering Handy when nicht you'll sagen. finally get to Das wäre try nett. them out for Ja, okay. yourself. For the rollout of ColorOS 12, we aim to cover around 150 150 million Millionen users Leute wollen globally. die auf ColorOS 12 We will update updaten. 52 und smartphone 52 models by the end of Smartphone-Modelle. 2022 for the overseas market. Cool. This is the biggest update plan Und das ist ever der größte in the history Update-Plan of von ColorOS. ColorOS in der This will gesamten History. begin with the Find X3 Pro Macht ja Sinn, 5G weil die immer with größer the werden. official Oh, release of das geht aber ColorOS sehr schnell. 12 today. Oh, From Bei- November 2021, Okay. we will bring ColorOS 12 Geil. to 6 Aha. more devices, das ist including Warte, the warte, Find ich will's X2 auch sehen, ich will's Pro, auch sehen. Find X2 Pro Automobili Lamborghini Edition, LOL? Find X2, Was? Das Reno sieht aber 6 sehr Pro schnell aus. 5G, Reno Das geht 6 mir jetzt ein Pro bisschen zu schnell. 5G Dual Ah gut, ist die Beta, Edition, ne? Nicht vergessen, ist die and the Beta. Reno 6 Ja, 5G. trotzdem. Du kannst auf From dein Handy heute die December, Beta the packen. ColorOS Nee, ich 12 glaube, Und beta im das ist November. will nochmal first be pro available Region to anders. 9 Ne? more devices, Achso, including ja, aber the Reno trotzdem, 6, Glaube ich. das Reno ist 5, krass. Reno 5 Marvel Edition, Weil ich weiß nicht, ob das Reno jetzt der für 6 Europa ist, dieser Plan, 5G, oder halt Reno 5 global, ne? Pro 5G, Ja, Reno aber- 5 Pro, aber das ist sehr, sehr krass. F19 Pro Plus, Ich dachte auch, dass du denkst, dass es erst so A74 im 5G, and A73 Dezember kommt oder 5G. sowas. We will then bring ColorOS 12 to 28 more devices starting from the first half of 2022 and 8 additional devices from the second half of 2022. As we continue to further Oh, das develop sieht doch and ganz evolve ordentlich aus, der ColorOS 12, Rollout-Plan. we will do so by Ja, auf jeden continuing Fall. to put the user Aber ich bin jetzt mal experience first. gespannt, wie die With das its mit der intelligent, Region Ja, seamless, das wird wahrscheinlich Geile. später noch bekannt secure, gegeben. machen. easy to use, Ah, okay. and innovative user experience, ColorOS empowers your life. Let ColorOS sync with what you imagine, sync with what you want, and sync with what you care about. Gut, ich glaube, das war's. ColorOS 12. Just Ah, sync. schade. Ja, ich denke mal, das war's jetzt. Let Color Mm. Ja, ich glaube, das war das Ja, Stream. gut. Das war's jetzt. Dann gehen wir nochmal kurz zurück auf unsere Hauptseite. Genau, also ich muss sagen, mir hat der Stream persönlich sehr gefallen. Ja, also ich hätte mir ein bisschen mehr gewünscht, also ein bisschen mehr neue Features oder sowas. Das war jetzt nicht so mega viel. Also sie haben neue Ja gut, Animationen, ein paar Neue neue Icons, ne? Features für, ja, mehr Also kann nicht generell wirklich. neue Designsprache, das ist mal der Fokus und auch dieses PC Connect wird wahrscheinlich so das größte Feature sein und was Sie auch haben jetzt viele nicht erzählt, wie Benutzer- sie haben jetzt nicht erzählt, wie man PC Connect bekommt auf Windows und auf Android gleichzeitig und sowas. Also wo man das herbekommt. Da wird es Hätte ich wahrscheinlich mir noch ein gewünscht. Tutorial geben später, wenn das dann auf alle Geräte oder so kommt. Ja. Ich denke Aber der aber nur, dass- Update-Plan ist sehr, sehr gut. Ja, der ist ja fast gleich wie der chinesische Update-Plan. Also, wenn ich den so vergleiche, Ja, dann stimmt. ist der schon ziemlich gleich. Kannst du jetzt bei deinem Handy eigentlich auch schon direkt die Beta quasi anfragen?
Nee, ich glaube nicht. Das geht nicht. Das ist halt, glaube ich, noch nicht da. Ah, okay. Das kommt erst wahrscheinlich jetzt in den nächsten Tagen. Wird wahrscheinlich von den einzelnen Ländern gesagt, wie das aussieht mit dem Updateplan. Und Ja, gut. dann mal gucken. Ja, ich denke mal, Android 12.1 wird es noch irgendwann später geben. Das ist ja dieses Monat, das ist ja auch, wo Material U quasi für alle kommt. Das hat der Nils gerade gefragt. Da gibt es, glaube ich, noch keine Infos zu. Ich denke mal, das wird nach und nach dann alles kommen. Ist ja auch noch gar nicht draußen, glaube ich. Ja, Von stimmt, zu Google aus. Farben und sowas haben sie gar nichts Neues mehr gesagt. Ja, wie gesagt, Material U kann aktuell nur Google benutzen mit dem Pixel-Zeug, was da auf dem neuen Pixel 6 drauf ist, mit Android 12, weil das in der ganzen, in die Versionen, die ganzen Hersteller bekommen, da ist quasi Material U gar nicht mit drin. Das kommt jetzt erst quasi für alle dann mit Android 12.1. Das wird so eine Zwischenversion, wie damals zum Beispiel Android 8.1. Ne? Was hat denn das damals nochmal gemacht? Also dieses Punkt 1 Update. Wie genau? Was hat das Punkt 1 Update denn damals gemacht? Bei Android 8? Frag mich nicht. Keine Ahnung. Ich glaube, damals habe ich mich noch nicht so dafür interessiert. Aber Okay. so ähnlich wird das dann sein. Ja, wie gesagt, Okay. ich denke mal eher, das Ganze hat sich, ja, wie man schon gesehen hat, sehr stark auf Designsprache und Animation und alles quasi fokussiert, das Ganze. Ja, genau, hier, Nils schreibt auch nochmal, das ist aktuell noch, also Material U ist noch für Google und jetzt auch Samsung, weil die ja diese Partnerschaft haben, exklusiv quasi aktuell. Das wird man dann wohl in Zukunft irgendwann mal sehen, auf anderen Geräten von anderen Firmen. Ja gut, das größte Feature, was jetzt gezeigt wurde, das neue Feature, ist halt PC Connect. Und das finde ich ja schon sehr nett. Also ich würde das auch benutzen, würde ich sagen. Weil es gibt ja von Microsoft so eine Sache hier, dein Smartphone heißt Die das bei funktioniert Windows. gar nicht. Funktioniert gar nicht, genau. Bei Samsung kann man anscheinend noch bei einigen Modellen Apps starten, also sozusagen Screen Mirror Apps machen. Aber das, ja, nur für Samsung-Geräte. Ja, ist schon ein bisschen doof, ne? Ja, stimmt. Jetzt haben die halt für OnePlus-Geräte, für Realme-Geräte und für ColorOS, also OPPO-Geräte, also generell alle ColorOS-Geräte, diese Funktion. Und das ist schon sehr nice, muss ich sagen. Und genau, sonst, wie gesagt, alles nur solche Updates für die Funktionen, die es schon gibt. Ja gut, Sicherheit haben sie nochmal angesprochen mit Privacy und dem ganzen Zeug, aber das ist ja alles, was Google schon quasi in Android 12 reingebaut hat. Das wäre dumm, würden sie es halt nicht ansprechen und halt nicht mit reinbauen in das ganze System, ne? Ja. Von daher war das klar, dass es kommt. Ich denke mal jetzt, vielleicht sogar noch heute oder jetzt in den nächsten Tagen wird dann wohl was gesagt werden von OPPO Deutschland bei uns jetzt in dem Fall, wann genau ColorOS 12 dann in Deutschland verteilt wird. Und Bin du ich auf kannst jeden ja, weil du ja ein chinesisches Fall mal Gerät hast, schon im November in die Beta rein. Mache ich auf jeden Fall. Also wahrscheinlich nicht. Ich warte so eine Woche, Ja, genau, guck um erst zu mal, wie schauen, das was die Feedback. Erfahrungsberichte sagen. Genau. Das würde ich auch machen. Und ich denke mal, sowieso in Deutschland wird wahrscheinlich erstmal Beta-Version gar nicht kommen, weil zumindest letztes Jahr gab es keine Beta-Version in Deutschland, soweit ich weiß. Ich glaube, die ganzen Und europäischen Geräte haben auch gar nicht diesen Knopf, wo man in die Beta reinkommen kann. ja, genau, die haben gar keinen, weil die das nicht wollen mit der Beta in Europa. Komisch. Weil das diese ganzen GPDR-Gesetze oder wie es heißt, diese General Data Protection Law, da steht ja auch immer darunter unter solchen Rollout-Plänen, dass das wegen dieser Regelung nicht so einfach ist, die Beta-Version hier anzubieten. Da hatte ich auch schon mal ein Gespräch mit einem OPPO-Mitarbeiter und wie gesagt, die wollen hier die Stable-Version quasi rausbringen und dann halt das stabile Erlebnis quasi auf die Geräte bringen. Ne? Ist ja auch irgendwo verständlich. Ich sag mal so, ich warte noch ein bisschen, dann kommt wahrscheinlich auch die Stable-Version zu uns. Ich schätze mal so Anfang Dezember dann in Deutschland, wenn es so wie letztes Jahr ist. Muss man mal sehen. Ja, wahrscheinlich. Weil letztes Jahr war es ja auch so, dass das Find X2 Pro direkt am selben Tag der Präsentation die Beta bekommen hat, oder zum Beispiel noch schon in dem Fall hier eine Woche davor, wo halt Google das rausgebracht hat, die Stable-Version. Nur in diesem Jahr ist es ja ein bisschen anders. Google wartet noch bis zum Pixel 6 Launch mit dem Stable Android 12 Update, aber hat schon quasi die
OSP-ROM, glaube ich, veröffentlicht. Irgendwie habe ich da was gelesen. Und dann an demselben Tag hat Oppo ja quasi auch mit ein paar anderen noch die Beta veröffentlicht von ColorOS 12, ja. Da wird man dann wohl irgendwann was erfahren in Zukunft. Ja, genau. Ich glaube, dann beenden wir den Stream jetzt auch an dieser Stelle, wenn du nichts mehr hast, was wir ansprechen können. Nö, ich habe nichts mehr. Genau. Dann sehen wir uns dann, wenn ColorOS 12 in Deutschland angekommen ist. Dann werde ich natürlich auch ein Video dazu machen und nochmal alle Funktionen durchsprechen, die es gibt, das neue Design ansprechen. Und ich bin sehr gespannt, wie das mit den Animationen aussieht, ob die nochmal besser geworden sind, weil jetzt sind sie schon sehr gut. Ob das nochmal verbessert werden kann überhaupt, muss man sehen. Genau, dann würde ich sagen, schönen Tag euch noch. Moritz, dir auch einen schönen Tag.